könnte demnächst irgendwann was essen. Da hinten, da wird auch nur, ne, so wie da, ja, den ganzen Ding. Wir waren da hinten. 10 Kilometer weiter. So, also, du meinst? Ja. Wir haben hier, so, jetzt stellt euch mal nebeneinander, jetzt zwei. So. Okay, also wir gehen einfach. Die hören mich da oben schreien. Wasser rein und bis zum drin. Achso, Wasser. Alter Schuh. Da gibt nichts. Alter. Oh, Sätzchen. Das geschafft, ja. Ich muss raus. Jetzt geht gar nicht. Oh, ich bin der Letzte. Sehr gut. Klatschen. Schnee. So. Klamotten reinfallen und dann probieren Feuer zu machen, ist nichts. Das hat der Achim mal getestet. Das hat keine Chance. Ging gar nichts. Also so notfalltechnisch, ne? Also simuliert. Von einem Tag und dann aufgehört. Ich hab auch viel gelesen. Das sollte ein Tisch werden. Weil wir uns ein bisschen geschwind durchprobieren wollen, weil ich will irgendwann gerne mal einen Jagdschein machen. Kann man ein bisschen zur Seite? Ein bisschen weiter hoch.
Das nebenbei einfach noch so als kleiner Abschluss. Jetzt brauchen wir die Weihnachtsbrände, doch. Wir sehen nur und du solltest... Ah, nee, du kannst damit nicht so richtig. Stimmt, da war was. Das ist einer von uns. Am Feuer getrocknet. Jawohl. So, jemand will doch noch abfischen. Ach, das ist gut. Das Hack. Hack. Was denn? Mal machen wir das. Oh, sehr knapp, ja. Das reicht.